Tauche ein in das geheime Leben. Wusstest du, dass dein Kühlschrank und dein Spiegel heimlich die Rollen tauschen? Stell dir vor, du öffnest deinen Kühlschrank. Huch, warum lächelt mein Joghurt mich an, wie mein Selfie von letzter Nacht? Also ich bin fest davon überzeugt, dass mein Kühlschrank ein geheimes Leben führt. Am Morgen ist er voller leckerer Sachen und abends ist alles irgendwie verschwunden. Als hätte der Spiegel einen kleinen Snack genommen, oder? Lauter. Ich meine, vielleicht sollte man einfach beide gleich beseitigen. Aus Sicherheitsgründen. Aber dann wäre da noch der Gedanke, was, wenn sich der Spiegel die Geheimnisse deiner Küche merkt? Per Selfie. Lauter. Vielleicht hat der Spiegel auch einfach die beste Diättaktik. Schönheitscheck vom Snackangriff. Und falls jemand fragt, ja, ich beobachte weiter die Kühlschrank-Spiegel-Connection. Mach das Plus weg für mehr Witze.